bin ich still. Das war die Einleitung. Bin ich still von Arti. Bin ich still. Rose Oder tut bin schon ich wieder nicht? singen. Und ich zeige wieder meine wundervollen, prachtvollen Haare. Schaut immer so komisch aus auf der Cam. Egal. Willkommen Deep, bei den deep, komischen deep. 3. Also erstens zweimal war es unabsichtlich. Das dritte Mal habe ich versucht mit Absicht zu machen. Hat nicht mehr so hingehauen. Ich habe gedacht, das wäre alles absichtlich gewesen. So nein. Das habe ich nicht aufgepasst. Ich einfach für mich das gemacht. Ja, geil. Hallo bei den komischen 3. Okay. Das geht's. Auf dem Schrottplatz. Abonniert auch auf TikTok und so. Ja, abonniert auf TikTok, Twitch und YouTube. Da bin ich zugegen. Häufig. Zugegen. Werden wir gleich so förmlich. Ja, ich dachte, ich muss das Niveau ein bisschen ich hab anheben. Herz, ich hab Herz. Nicht nur du, ich auch. Ich bin Ich hier geh bei in den dir. Schrank. Nein, das ist der mit der gelben Schürze. Ich hau ab. Ich hau Das ab. ist Bubba. Bubba ist es. Es kann nicht sein, dass er mich jetzt nicht hier vorschleichen hat sehen. Erst bei den Bussen, das Schulbussen. Oh, ich singe mal ein Totem. Ich helfe dir dann weiter, gell? Alter, es ist lingend. Ja. Glaube ich. Er geht jetzt zu einem Ausgang, also bei der weißen. Er kommt wieder zurück zu mir, er kommt wieder. Alter, das ist ein kleiner Wir Baum. sind da beim Totem. Ja, das ist nice. Mein Ohr juckt. Das weiß ja aus, ist auch bei uns in der Nähe. Und das Headset fliegt mal runter. Shit. Wir kriegen Herz. Leute, was ist jetzt? Oh Mann, echt. Sorry! Alles klar, ich hab's geschafft. Bis jetzt. Verwischt. Oh, das ist ein Banger. Lass mich runter. Oh, ja klar war hier ein Haken. Chen geht hoch, Chen geht hoch. Ich melde, Chen geht hoch. Ich Raus, in melde welche Richtung ist er unterwegs? Richtung Jen. Hat mein den Totem kaputt Totem gemacht. Genau. Ah, shit, ich hab nur. Er hat schon Oh. Arti jetzt. Achtung, Oh, Kacke. oh, oh, was ist denn da passiert? Arti, das war jetzt aber ganz schön schnell. Ja. Der Danke. ist ein Hau ab, instinktiver Killer. lauf! Instinktiver Killer, der ist einfach besser. Der hat eine Reaktionsfreiheit von -10. Alter, da kann er in die Zukunft gucken. Der kommt! Rose, der ist hier in der Nähe! was tut Siehst du weh, das? Mann, Siehst du tut das? weh. Boah, wir sind so tapfer, ey! Es ist so krass. Randy macht einen So Jenny und da läuft er gerade hin. Ja, ich hol Arti, mach mein Gen weiter. Okay. Okidoki. Alter. Krasser Kerl. Er schmeißt die Kettensäge an. Alter, es geht denn ab hier? Hat ihn. Ich sag den Namen nicht. Er hat Piep. Habib! Leute, ich glaube der Kerl. Ah, der will den Killer nochmal richtig zocken, suchten, bevor er wegkommt. Er hat ihn ja. Er hat ihn ja danach auch. Es ist ja nur, dass du ihn danach nicht mehr erwerben kannst. Ah, Schande, stimmt. Das muss anscheinend gar nicht stimmen. Doch nicht. Anscheinend. Ach, keine Ahnung. Er kommt zurück, er kommt zurück. Ja, natürlich steht er da bei der Palette und ich kann die Palette nicht umschmeißen. Kannst du holen Was oder soll wie der weit bist du Shit? mit Chen? Ich bin ja schon da. Ja, ist jemand. Hey, It's moi. hi, hi. Wir gehen aber Aua. hier raus, ja? Ja, ja. Oh, und ich bin durchs Fenster gesprungen. What the f... Bin hinter dich. Ja, Wie kann ja. das denn sein? Weil Ehrlich, du willst bin durchs unbedingt einen Fenster Chen gesprungen. kriegen, gell? Das ist meiner Warte, vom Anfang. Ich habe Werkzeugkiste eingesetzt. Ja, seh's.
Ja, lauf nicht so rum, komm her, Stalin. Er kommt zu euch. Safe. Ah, safe. Arti ist bei dir, hau ab. Nein, ich habe abgelenkt. Schmeiß irgendwo eine Palette oder Haken schlagen, Haken schlagen! Ich war im Weg, es tut mir leid! Round, round, round the clock. Der Kerl, echt. Wir hatten so eine geile Anmod. Das schneiden wir woanders rein. Da schneiden wir woanders rein! Rose lacht gar nicht mehr mit. Ist schon voll traurig. Hau ab! Lauf! Voll traurig, ja. Depri. Das Mann. Hä, warum haben sie dich jetzt schon geholt? Weil schon wie lustig ist. Oh! Du Nein, blockierst jetzt mich, Mann! Versuch selber wegzulaufen! Er ist dir Meine hinterher! Aufgabe. Er ist dir hinterher! Ich hab mich an den Reifen versteckt. Achso, du darfst nicht mehr hängen. Okay, ich komm schon. Ja, ich bin schon weg, er ist mir nicht hinterher. Ah, sag das halt eher! Ah. Das ist Karma, das ist sowas von Karma, ey. Das ist sowas von Karma, ey. Der bringt Weil dich in du den Arti falschen ausgelacht hast. Haken. Wir hatten geschrien jetzt gerade. Ja, Chassis wurde aufgehangen. Oh. Nein! Not more, not more. Ih, bitte bring mich um. Ich weiß nämlich nicht, wie das ausschaut, wenn er jemanden umbringt. Boah, bei dem wüsste es sich auch nicht. Ich werde Leg mich geholt. jetzt extra wo rein, wo es sichtlich ist. Hä, Maybe he do it. Or maybe or not. Warum hat er dich jetzt nicht aufgehoben? Bist du bei ihm? Nee, ich bin hier. Ja, halt dich Ja. hoch. Ja, ich bin weit. Ich bin so, finde Hilfe. Laufen. Okay, lauf. Lauf, lauf. Das ist hier, weil wir haben bloß einen Gen geschafft, ey. Ich hab da hinten dann angefangen, genau da. Willst du nicht, dass wir dich heilen? Ja. Oder dass Rose dich heilt? Rose, halt mich, Ja. du machst schnell, wir kommen gleich. Geht's dir Hat ein gut, bisschen ja? gebraucht. Du weißt du, warum es so lang dauert, bis du mich heilst? Er ist unterwegs schon. Hat er die Perks dabei? Er hat den Perk dabei, dass man Mhm. langsam heilt. Ich will ja nichts sagen, aber hau ab hier! Ich hab kein Herz. Aber er hat gerade. Oh. Ja, Jetzt kommt der Heroes. klar. Jetzt hat er jeden zweimal aufgehangen. Der hat seinen Soll erfüllt, jetzt will er radikal rasieren. Das ist seine Taktik. Ja, wirklich. Ich hol. Ach, der ist runter. Wie hat der den Ja. runterge... Oh ja, das ist die größte Frage Mhm. überhaupt. Wie hat der den runtergeholt? Er schaut mich an. Ich bück mich gerade. Weißt du was? Ich hab's mir schon überlegt, ob er so einer ist. Nein. Nein, ist er nicht. Nö, da macht man es kurz und schmerzlos. Ach nee, für die Punkte. Ich hab ein bisschen... Der hat mich jetzt ein bisschen länger angeguckt, aber mehr auch nicht. Das war's für mich. Nein. Habt ihr gerade mein Nein gehört? Ja, du hast Nein gesagt. Okay. Nein, ich meine davor Nein. Das wurde mir nicht angezeigt, dass ich was gesagt Hat habe. er sich jetzt rauswickeln lassen? Irgendwie weiß ich's nicht. Nein, er kommt wieder. Ja, er hat die aber rauswickeln lassen. Ich bin an einem Chan. Ich auch. Bist du bei mir dran? Nein, Nee, alleine. an die Randy.
Alter, was für Killer geraten wir denn in letzter Zeit nur noch, ey, das ist so krass. Rose, sehe ich gar nicht. Halt echt nicht Ach, liegen. da. Der will mich aufhängen, der will es einfach. Oder? Ich weiß es nicht. Winke! Ich weiß nicht, der lässt mich da irgendwie... Will er mich verbrennen? In der Tonne oder so? Ja, ich mach's Ja. wirklich. Komm, lauf. Lauf weg, Du bist in die Knie gegangen, Rose. Ja, ich weiß. Aber nicht wegen Heilen. Ja, das ist Oh, jetzt danke. dein Problem, Leben. Leute, was macht ihr da? Das ist DBD, ihr wisst, also, hallo. Was denn? Ich halte Rose vor seinen Augen. Ja, Hey, vielleicht steht da drauf. Und jetzt tue ich einen Totem segnen. ich bin bei der Und- Tonne geblieben. ja, Und zwar jetzt gerade in die Tonne Tust dich rein. aufwärmen. Jetzt. Es ist nämlich ein bisschen Ja. kalt draußen. Ja. Okay, wenn euch Hier wäre auch gleich ein Chen nebendran. Nur so by the way, Rose. Ja, Rose, ne? so war das. Oh, ich will auch dazu. Wie geht das? Wie kannst du deinen Kopf nicken? Ah, Ja, ich wie gehe auf bewegt und sich runter. meine auch. Ja, Wir stehen am Lagerfeuer. alle drei. Mach mal den Chen. Nicht weggehen, nicht weggehen. Nicht. Ich Warte, schüttel ich mit schau dem dich Kopf von nach. vorne an. Ja. Babes, Babes, Babes. Irgendwann bringt er uns um. Wenn ich so mache, tue ich meinen Kopf hoch und runter. Ja, Und so ist schütteln. so ist schütteln. Oder Jetzt mach schüttel ich mal einen auch? Chen. Du hast einen Vogel Okay. über dir. Nein, das kann Das- ich nicht langsam gehen. Trigger Mach mich das. nicht. Leute, Mach das er Slow jagt Motion. den anderen, was macht ihr da? Slow Motion. Wir haben uns Slow gerade am Motion. Lagerfeuer gewärmt. Ja, das ist Slow schön, er jagt Motion. gerade Stalin bei den Büssen. Ja, Ja, Rose Slow macht Motion gerade Slow los. Motion. Ne? Slow hab's drauf. Motion. Slow Motion. Slow. Gehst du jetzt so lang rum, bis ich mit dem Chen fertig Mach bin? den Jen! Jetzt du nicht herkommen brauchen. Bist du nur neidisch? Eben, vielleicht macht der Killer mit. Bei Ja, Slow Motion, nein, ihr kennt, hallo, wie lange zockt ihr schon DBD? Der Killer macht auf einmal mit. Nein, er hat sie jetzt gehittet. Wer weiß, ob er sie nicht aufhängt und ob er nicht ernst macht. Leute, Ey, der war Panik mit uns ist am DBD. Lagerfeuer. Der war war mit am uns am Lagerfeuer. Der hat das Lagerfeuerlied mit uns gesungen. Ja, schön. Ist der Jen jetzt fertig? Ja, gleich. Nein. Er hängt ihn nicht auf. Nein, er hängt ihn nicht auf. Der bringt ihn dahin. Hey, komm, wir machen Slow Motion Jagd. Slow will den nicht. Motion. Alles egal. Ich Ich laufe will eine Runde gewinnen. Los, Ich muss mach ein- das ich muss- Tor auf. Warte, ich muss das Tor aufmachen mit ihrer. Stopp mal, wo ist denn hier Ja, ein dann Tor? komm her, hier. Wo denn? Na, kommst du? Wo bist du? Die soll raus. Achso, da hinten? Oh, Ja, hier hinten. Ne? ich komme. Darf ich dich heilen? Nein, nein. Warte, sie muss. Halt, falsch gedreht. Ich merk schon. Das checkt sie nicht. Du musst mit der Hand hindeuten. Kannst du es nicht? Nein, sie muss. Aha. Wie der Killer das halt zeigt einfach sie bei euch steht. Mann, tut mir leid. Sie ist raus. Wir sagen Danke und gute Promotion. Nacht. Gehst du Ihr raus, müsst vor mir Rose? raus. Ich muss den Schutz. Ihr müsst bin vor raus. mir raus. Ach Achso, so, du gib musst mir auch noch Bescheid. raus. Du bist immer noch drin. Ich hab grad, du bist Ja! Was rede ich mit euch? Du hast das Leute, das war Du hast eine... uns nur geschimpft. Du hast Ja! nur geschimpft, weil wir am Lagerfeuer standen. Ja, und ich habe 3 Gens gemacht, oder 2? Ja, Insgesamt habe ich 3 Gens gemacht. gelassen hat. Ja, natürlich, weil der Killer mich gelassen hat. Ja. Also ich habe wenigstens versucht, Wir haben uns- wenn wir haben ich uns jetzt nicht da aufgewärmt. gewesen wäre, ja, dann hätten wir jetzt immer noch 2 Gens zu machen, ja? Bedankt euch mal bei mir. Ja, vielen Dank. Trotzdem, der Killer hat sich mit uns aufgewärmt. Ja, uns war kalt. Eine Nacht.